Der 22-jährige Wilson González Ochsenknecht leidet seit seiner Geburt an einem unheilbaren Vornamen. Auch seine Geschwister Jimmy Blue und Cayenne Savannah teilen das Schicksal der merkwürdigen Erbkrankheit. Trotz seiner Behinderung ist der kleine Wilson González mit den Kinofilmen Die wilden Kerle 1 bis 69 schon in jungen Jahren als Schauspieler erfolgreich. Geerbtes Talent von Vater Uwe. Musikalisch lässt sich der multitalentierte Freund des Models Bonnie Strange von Bands wie Queens of the Stone Age, Led Zeppelin und Arctic Monkeys inspirieren, macht mit seiner Band dann aber doch lieber Musik, die komplett anders klingt. Die einen finden die musikalischen Eskapaden des exzentrischen Ex-Waldorf-Schülers Ochsenknecht kacke. Andere eher scheiße. Sicher ist, wem der Deutschrapper Casper einen kompletten Song widmet, dem kann die Meinung anderer völlig egal sein. Und so ist W.G. Ochsenknecht womöglich einer der letzten Freidenker unseres Landes. Oder aber der etwas peinliche Sohn von Uwe Ochsenknecht mit den voluminösen Lippen.